is Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udorn, Thani, northeastern Thailand. For listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in German. Eine schönen guten Abend aus dem Funkhaus Bangkok, Thailand, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen zum nächsten Programm von Radio Thailand, den 6. Juni 2019, zunächst die Themen. King Power verkauft weiter so frei auf Suvarnabhumi. Neue Autobauer entsteht. Thailands Kinder sind zu klein. Mega-Transformation im Norden Bangkoks. Umfrage: Mehrheit der Thais ist durch den Aufschub der Regierungsbilder verstimmt. King Power verkauft weiter so frei auf Suvarnabhumi. King Power ist die Ausschreibung für Duty-Free-Shops auf dem Flughafen Suvarnabhumi für weitere 10 Jahre gewonnen. Laut dem Vizepräsidenten des Flughafensbetreibers Airports of Thailand, WeEu, hat King Power vor allem 3 Konkurrenten die Bestnote bei der finanziellen Rendite erhalten. Sie sei höher als ART erwartet habe und übertreffe die Erwartungen. Der zweitplatzierte, eine von Bangkok Airways angeführte Gruppe, erhielt 80 Punkte gegenüber 90 von King Power. Endgültig muss jetzt der AOT-Vorstand der Vergabe an King Power zustimmen. Das Unternehmen King Power betreibt seit der Eröffnung des Airports Suvarnabhumi im Jahr 2006 die Duty-Free-Shops. Der jetzige Vertrag endet im September nächsten Jahres. Für die Flughäfen Phuket, Hat Yai und Chiang Mai sind die zollfreien Geschäftsfactions noch nicht begeben worden.